Das bleibt viel zu lange jetzt an. Ja, muss ja, ne? VIP, Digga. Jetzt was los? Hat's hier, oder? Das ist mal ein hübsches Feuer, Jungs. So, Ivan, geh jetzt nach Hause, hol die Kartoffeln. Und vergesst die Alufolie nicht. Ey, würde ich hier wohnen, würde ich jetzt nach Hause fahren und Kartoffeln holen, Alter. Ja, der Schuh explodiert von der fetten Angie. Das kommt mit auf YouTube. Was eigentlich? Boah, wie das alles weiß wird da drin. Ja, Oleg, so ist das nun mal. Gehen wir mal einmal ums Lagerfeuer Wer, rum. du bist schwarz oder was? So, Nahaufnahme. Nahaufnahme. Speicherkarte ist ja noch drin. Nahaufnahme. Ey, das Guck mal für 2 Sekunden auf das Holz da drauf. Nein, dann Machst du sowieso nicht. Ich wollte mein schönes Handy weg. Nahaufnahme. Du bist Bisschen angeguckt, ja. Was los? Angeguckt. Was hat die Kamera? Weggeschmolzen wird? Mit den coolen Laken an hier. Ja, ich, Steht beim Online-Zocken. yeah, er ist schon wieder online, Ivan. Schon wieder in seine Hose online. Sauna hier noch. Grillmeister. Ey, wo bleiben jetzt die Kartoffeln, Sauna, Alter? Genau. Das wird wohl warm, ne? Ziehen wir uns alle aus und rennen im Badehose. Stimmt. Sag ich doch nicht. Hol Tim ab, dann haben wir eine Kartoffel. Ja, dann stehen wir gleich alle nackt, Alter. Alle so, jetzt geht's Wird Würst. nachher noch heftiger Bärmer. Aufnahme. Alter. Halt mal in das Feuer. Lass doch Dann hast drauf. du Nahaufnahmen. So richtig Durchfall draufkacken. Digga.